Nein, der zahlt jetzt den Bambu mit unserem Lager. Mach ein Video! Haha, ist der krank! Wohlgemerkt beim Eichstart in den Dicken darf ich einen Bambu vorabend, vor dem Biber. Hey Bambu! Die Scheiß bei Tosen! Alex, jetzt kommt ein Auto. Ich hab ein paar Worte, ich hab ein paar Worte. Ich hab ein Bambu mit dem Bambu. Ich hab ein Bambu mit dem Bambu.